Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erde. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld. Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Erschaffer von Himmel und Erde und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, der empfangen ist vom Heiligen Geist, geboren durch die Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich der Halle, am dritten Tag auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zu Recht in Gottes des Allmächtigen Vaters, von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Ewiger Vater, wir opfern dir auch den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit, deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Um Verzeihung zu erlangen für unsere Sünden und die Sünden der ganzen Welt, durch sein schmerzhaftes Leiden, habe erbarmen mit uns und der ganzen Welt, habe erbarmen mit uns und der ganzen Welt, habe Erbarmen mit uns und der ganzen Welt. Habe Erbarmen mit uns und der ganzen Welt. Habe Erbarmen mit uns und der ganzen Welt. Ewiger Vater, wir opfern dir auch. Habe Erbarmen mit uns und der ganzen Welt. Habe Erbarmen mit uns und der ganzen Welt. Habe Erbarmen mit uns und der ganzen Welt. Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Habe Erbarmen mit uns und der ganzen Welt. Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Habe Erbarmen mit uns und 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 der ganzen Welt. Welt durch sein schmerzhaftes Leiden ab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden ab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden ab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden ab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden ab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden ab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden ab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden ab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden ab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden ab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden ab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden ab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerz Durch sein schmerzhaftes Leiden. Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, wir opfern dir auch den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit, deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Um Verzeihung zu erlangen für unsere Sünden und die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Hab Erbarmen mit uns und der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Hab Erbarmen mit uns und der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erbarmen mit uns und der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erbarmen mit uns und der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erbarmen mit uns und der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erbarmen mit uns und der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erbarmen mit uns und der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erbarmen mit uns und der ganzen Welt. Heiliger Gott, Heiliger, Heiliger, starper Gott. Heiliger und sterblicher Gott. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erbarmen mit uns und der ganzen Welt. Heiliger Gott, Heiliger, starper Gott. Heiliger und sterblicher Gott. Habe Erbarmen mit uns und der ganzen Welt. Heiliger Gott, heiliger, stärker Gott, heiliger, unsterblicher Gott. Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Jesus, ich vertraue auf dich. O Blut und Wasser, aus dem Herzen Jesu, als Quelle der Barmherzigkeit für uns entströmt. Jesus, ich vertraue auf dich. Heilige Maria, Vermittlerin der göttlichen Barmherzigkeit, Königin der Barmherzigkeit, bitte für uns. Amen. Gelobter Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria, lieben Sie mir. Uns allen deinen Segen gib. Amen. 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 Vielen Dank.